Hallo. Hallo. Du bist ja immer noch lila. Eigentlich bin ich schon wieder. Purple. Ist das jetzt ein Asset? Mal gucken, wie lange ich das durchhalte. Die Farbe, die hält nämlich leider nicht lang. Ja. Hast du dir das beim Merchandising-Stand gekauft? Tatsächlich nicht, nee. Ja, okay. Also, was ist das überhaupt, Merchandising? Wir sind zwei Piranhas und erzählen ein bisschen was über unsere Spiele und Zeugs und was damit zu tun hat. Genau. Ja. Und das hat was mit dem aktuellen Spiel zu tun. Schon, ja. Ja. Wäre ganz gut als Merchandise, ne? So Haare Ja, da machen. so Perücke. Boah. Oh Gott. Also, was ist Merchandise? Was ist das? Ja. Irgendein Klumpatsch, der eigentlich mit der Sache nichts zu tun hat, den man so dabei kriegt oder kriegen kann. Ne? Zubehör. Zubehör. Boah, ja, Nerdkram, ne? Merchandise, T-Shirts, Spielzeug. Nerd-Shirts, was habe ich da geschrieben? Über Tasse bis hin zum Poster. Allen Klüngel, den man so kaufen kann. Oder sowas hier, Nerd-Shirts, Commodore 64. Deine Kette? Die Kette, die ist falsch rum. Was ist denn da los, ey? Voll der Kram. Aber auch das, ja, gut, das ist jetzt mal ein Unikat oder so, aber sowas hier, ne, so ein Zeug, das ist Merchandise, ne? Mhm. Und, gab's auch mal in der Gothic 3 Edition, ist aber halt ein bisschen anders als das hier. Und, ja, mögen die Leute, ne, oder? Schon? Ja? Ja. Aber das ist halt sehr, unterschiedlich, ne? Also es gibt immer so die Nachfrage nach etwas, sag ich jetzt mal, wenn einer sagt so, ja, habt ihr denn nicht und so. Und die Leute, die sich das dann, wenn es das gibt, tatsächlich kaufen, ist wieder eine andere Gruppe. Habe ich mal letztens beobachtet bei Vinyl. Es gab so ein Spiel. Du bist ein bisschen heiser, ne? Das tut mir auch sehr leid. Aber irgendwie hat meine Stimme einen weggekriegt. Da müssen wir jetzt die nächsten Wochen mit leben. Immerhin ist sie wieder da, also grundsätzlich. Ja, weil wir immer auf Halde produzieren müssen, sonst wird das nichts. Ja, tut mir sehr leid. Bist du dann vollkommen in 5 Wochen gar nichts mehr. Ich wünschte, es wäre mehr von übrig geblieben. Okay. Ich glaube sogar, das war bei Peter Schilling. Der hatte so einen Aufruf gemacht und gefragt, wie viele Leute Interesse gehabt hätten an einer Vinylplatte seines Albums. Wer zur Hölle ist Peter Schilling? Ein Sänger. Hier, Major Tom. Ach so, Terra Titanic. Falls das Leute von euch nicht mehr kennen. Ist das neue Deutsche Welle? Boah, also es wurde auf jeden Fall zu dieser Zeit auch gespielt. Gehörte dazu, ne? Gibt auch Leute, die behaupten, das wäre Schlager, da wirst du aber geschlagen, wenn du das sagst, ne, oder? Boah. Okay. Schlechte Wortwitze, okay. Pass auf, lassen wir das mal, wir kommen noch dahin, ja, dass wir hier sinnvolle Dinge von uns geben, ja. Aber erstmal lassen wir mal die Leute, die weniger als 100 Leute, die wir gefragt haben, genau, erstmal erzählen, was sind denn deine Lieblingsartikel für Games? Und die haben Folgendes gesagt. Ich weiß nicht, also als Videospieljournalist hat man immer sehr viel zugeschickt gekriegt und dann hattest du plötzlich dieses typische Nerdregal, das war dann irgendwann voll von 1000 von kleinen Statuen und so ein Krams. T-Shirts. Oh, das ist eine große Passion, bei mir sind Plüschtiere. Das ist wirklich schon ein bisschen gruselig. Aber ja, also auf jeden Fall Plüschtiere, da stehe ich total drauf und halt Figuren. Ich bin Oldschool T-Shirts. Ich habe eine Wolfskette vom Witcher. Die habe ich, die finde ich richtig geil. Trage ich nie, aber wann trägt man sowas mal? Ich mag aber auch wirklich sehr gerne Klamotten davon. Also ich habe zum Beispiel eine Jacke von Diva aus Overwatch und so ein Kram. Also das sind so die 3 Sachen, da springe ich irgendwie immer direkt drauf an. Also irgendwas, was ich mir an meinen Arbeitsplatz stellen kann oder irgendwie neben mein Bett zum Beispiel im Fall von Plüschtieren oder was ich anziehen kann einfach. Ich habe einen Pelican von Halo, auch aus diesem Fake-Lego. Das finde ich auch ganz geil. Ich mag die Figuren ganz gerne. Sieht man im Hintergrund auch ein paar rumstehen, wobei nicht so wirklich, sind gerade irgendwie alle weg. Ich mag tatsächlich heroische Figuren, die man in Regale stellen kann, stehe ich total drauf. T-Shirts. Immer T-Shirts. Also tatsächlich ist mein Lieblingsartikel, sind das Figuren. Gerade wenn die super detailreich sind. Ansonsten bin ich aber auch ein riesiger Fan von Kuscheltieren.
Gerade wenn die auch noch tatsächlich selbst gemacht sind, da habe ich nämlich auch einen. Ja, viel Klambamsel, ne? Hier war die Vinylplatte jetzt nicht bei. Ne, die Vinylplatte war nicht bei. Ja, was denn geil? Was von dem ganzen Krempel ist denn geil? Also ich glaube, der Klassiker ist halt eine Figur. Das ist eine Figur, ne? Ja, eine Figur. Ja. Figur ist irgendwie immer cool. Da haben wir hier auch ein paar Sachen aus unseren Spielen von früher mal. Hier Risen zum Beispiel. Oder da ganz oben die Gothic 3 Dingsbum. Nordmann Kriege ich das überhaupt hier auf Dings? Also den Gnom hat man gesehen. Den Gnome kriegt man hin, so, ne? Das ist hier Risen 2, das ist der Jafar. Der sitzt auf der Schatztruhe. Das ist auf der Schatztruhe. Und das ist, ja, den mag ich ungern bewegen, weil der nämlich ziemlich... ich werde es mal versuchen runter zu hieven hier. Ne? So. Das ist natürlich schon ein ziemlich fettes Ding, was wir da damals hatten und so. Ne? Warum ist das denn so groß und warum sind die danach dann alle so klein? Ja, also den hier, den kriegst du auch schlecht in der Packung, ne? Ja, den kriegst du gar nicht in der Packung. Den gab's auch irgendwie so zu kaufen. Ne? Und der hier, den kriegst du in der Packung. Ja, den haben wir auch in der Packung gekriegt. Das ist nämlich der Schattenlord von Risen 3. Und wenn man mal guckt, wie mickrig der dagegen ist. Naja, also so ein Ding kriegst du da rein. Vielleicht auch noch ein bisschen größer, so, ne? Aber dann war's das auch. Wir haben jetzt hier noch den... die Elex-Figur ist die größer. Elex-Figur vom hier, der Elexitor. Die passt sogar rein. Fand ich auch ganz cool. Passt da rein, ist auch noch irgendwie ziemlich groß, größer als jetzt der Schattenlord von Risen 3. Aber das ist natürlich schon ziemlich klobig. Ja. Und na? Also diese Box, die ist aber wirklich schlau gepackt, ne? Ja, Da ja. haben wir hier eine Menge Stuff reingekriegt und trotzdem Ja. ist sie jetzt noch quadratisch praktisch gut. Ja. So. Könnte schlimmer sein. Ja. Gibt's ja auch noch andere Spiele, ne? Wie hier zum Beispiel so ein Ezio von Assassin's Creed. Und diese Boxen hier sind auch größer, ne? Ja. Das sind schon richtig dicke zum Beispiel. Und da kriegt man sowas dann Ja, auch oder rein. hier die Monsterpackung, ne? Das ist natürlich auch so ein Ding, ne? Das ist auch voll gepackt. Merchandise. Das scheiß Ding kann man überhaupt nicht schleppen. Da ist es. Ja, okay, da ist aber auch eine Figur drin, Ja. die so. ziemlich breit ist auch, ne? Also nicht nur hoch, sondern auch breit. Merchandising halt, ne? Also, ist halt Zeug, ne? Wenn du die groß machst. Krempel, den man kann. Oh, naja, gut. Okay. Hören wir mal auf mit der Muppet Show hier und erzählen mal sinnvolle Dinge. So, ne? Nicht. So, guck mal hier, Staub überall. Naja. Aber das sind Stierrümmchen, ne? Die stauben auch zu. Das gehört auch noch dazu. Ist auch Merchandise, ne? Ja. Wenn man es jetzt nicht anzieht, so wie so ein Shirt, was ich jetzt trage oder so, sondern halt, Das ist der Vorteil von der Vitrine, da kannst du zumachen. musst du zumachen. Das heißt, ich kaufe jetzt Merchandise, zack, und dann stellen wir an in die Vitrine und dann staubt die Kacke zu, ne? Oder nicht? Oder was? Ja, haben wir ja hier. Es staubt doch alles zu. Warum macht man sowas? Ja, weil das halt cool ist. Weil's cool ist, irgendwas zu besitzen, so ein Darth Vader Helm oder was weiß ich, so ein Ding. Ne? Ich meine, den setze ich mir nie auf. So ein Scheiß, verstehst du? Der hat überhaupt keine Funktion. Das ist so ein Kinderhelm. Weißt Ja, du, aber unsere Kinder, die machen das Ich krieg schon. nie mal eine dicke Rübe rein, so, weißt du? Und wenn ich dann hier drin sitze, so, ne? Ich bin deines Nachbars ehemaliger Zimmerkumpel, ja? Das ist natürlich totaler Quatsch. Lord Helmchen und... Ach, Alter, was ist los? Das ist ja eigentlich auch ein Kinderhelm, ne? Merkt man. Aber es ist Merchandise. Das ist halt Krempel, ne? Schönes Zeug, was man sich, aua, in den Schrank stellt. Und die erste Frage, die sich die Leute stellen, ist, gibt's für Elex 2 jetzt auch sowas? Das wäre jetzt die Zuschauerfrage gewesen, ne? Das wäre die Zuschauerfrage gewesen, die Community-Frage. Naja, Also gab's sowas wie eine Collectors Edition zu Gothic 1 und Gothic 2? das weiß ich gar nicht mehr. Ich glaube schon, es gab- gab alles Mögliche. Boah, es gab mal so ein Collectors Kartenspiel. Edition ist, glaube ich, so ein Ne? neumodisches Ding, ne? Warum? Das hieß damals irgendwie Special Edition oder irgendwie so. Also da gab's auf jeden Fall hier Ja, hier, sowas. Collectors Edition. Ja, aber die sind alle
Beta gekommen. Eine Collectors Edition. Wieso nennt man die Collectors Edition alle Spiele drin? Weil alle Spiele drin sind. Ne? Das hat sich entwickelt über die Zeit. Sammleredition. So, ne, da sind aber eigentlich nur die Spiele drin und so ein Zeug. Ne? Mittlerweile werden die Dinger ja immer größer. Hier. Was ist das denn hier? Das ist breit. Hier ist die Gold Edition. Ja, hier. Das sind aber alles Sachen, die nachträglich auch noch produziert worden sind. Ne? So eine Gold Edition hier zum Beispiel. Limited, da sind inklusive Lösungsbuch, Soundtrack und Poster. Und da sind auch noch beide Dinger drin hier, das Add-on und das Vollspiel, Volldings, ne? Also, und solche Dinge. Das heißt, das gibt es schon. Ist das ein neumodisches Ding, Merchandise? Naja, zumindest wäre es das erste Mal, dass wir so etwas nicht machen würden. Also das halte ich schon für hochgradig unwahrscheinlich. Na, also klar gibt's sowas. Was genau, klären wir dann später, ne? Aber es ist schon irgendwie, Menschen möchten nicht nur digitalen Content haben, sondern sie möchten auch irgendwas Haptisches haben. Hab. Ne? Ja. Das heißt, irgendwas, was ich in die Hand nehmen kann, was hier so eine Tasse, hier so eine Piranha-Bytes-Tasse oder sowas, ne? Das haben wir ja alles irgendwie, Moment, das ist sein Name, ne? Genau. So. Und sowas zum Beispiel gibt's nicht. Das haben wir nur firmenintern. Und Merchandise wäre dann etwas, was man tatsächlich in so einem Laden kaufen kann. Ja. Warum sagen wir das hier? Weil ihr unseren Publisher dazu nötigen müsst, ja, solche Sachen zu produzieren, weil wir sie ja nicht selber produzieren können. Wir sind nur Entwickler, das war immer schon so. Ne? Wir hatten zwar irgendwie so einen kleinen, auf der Website Gedöns, aber eigentlich ist das Sache des Publishers. Genau, und das ist halt eine Sache, wenn man jetzt Sachen vorproduziert und die liegen dann in irgendeinem Lager rum und kosten Geld und werden nicht abgenommen, dann ist das nicht cool. Das heißt also, je mehr von euch dem Publisher richtig ordentlich auf den Keks gehen, ja, und sich da melden und sagen, wir wollen Zeug, ja, desto höher ist die Wahrscheinlichkeit, dass es Merchandise gibt. Ja, macht aber auch nur dann Sinn, wenn ihr es auch wirklich haben wollt. Ja, ne? Das heißt, wir kriegen unheimlich viele Anfragen dazu, aber wir können die gar nicht bedienen oder wir können gar nichts dafür. Wir sind Entwickler, wir machen die Software, wir machen die Spiele. Und da haben wir genug mit zu tun. Ja. Es gibt so einen kleinen THQ Nordic Shop. Wenn man THQ Nordic eingibt im Internet, kommt man auf deren Website und da gibt es auch so einen Shop, so eine Shop-Seite. Und da tauchen auch immer mal wieder irgendwelche Sachen auf. Zuletzt hier Destroy All Humans zum Beispiel, die hatten ein bisschen Merchandise und also die neueren Spiele, die jetzt rausgekommen sind, die haben vereinzelt so Sachen, die man da kaufen kann. Und da könnte unser Kram ja dann auch stehen, wenn ihr da Bock drauf habt. Aber nur dann. Und das muss auch irgendwie, das ist auch so, wir haben ja immer gesagt, wenn man unser Spiel auf die Wishlist packt. Ne? Ja. Elex 2 ist jetzt raus, dass wir es machen. Also es ist nicht raus, oh Gottes Willen, ja. Aber noch nicht. Aber es ist raus, dass es rauskommt. So. Ja, genau. Irgendwann. So, und dann, wenn ihr das auf die Wishlist packt, einfach nur bei Steam oder so, ja, oder bei den anderen Shops, keine Ahnung, ob es da sowas auch gibt, wahrscheinlich schon, ne? Dann merkt der Publisher, dass, oh, guck mal, die Nachfrage ist da. Das hilft uns. So, ne? Deswegen machen wir auch immer schön Werbung dafür. Einfach auf die Wishlist klicken und dann läuft das. Und so verhält sich das auch mit Merchandise. Je größer die Anfrage ist danach, ne, desto eher ist die Wahrscheinlichkeit, dass es so etwas gibt. Weil es ist ja nicht so, als hätten wir es nicht schon öfter mal versucht, ne, Merchandise zu erzeugen. Und ab und zu hat es auch funktioniert und ab und zu eben nicht. Dann ist das irgendwann im Sande verlaufen. Dann haben die Menschen dann irgendwie keinen Bock mehr drauf oder irgendwie keine Ahnung. Ne? Dann, das ist schon ziemlich einfach gestrickt. Meldet euch da, zahlreich, und dann passiert da was. Genau. So, was haben wir noch? Was finden wir denn geil? Ich persönlich mag immer total gerne Sachen, die man anziehen kann. Ja. Aber das Problem bei Sachen, die man anziehen kann, ist halt das Größenproblem. Das heißt, in welchen Größen produzierst du das? Ja. Weil du ja vorher nicht weißt, wer da gerade anklopft, ne? Und dann gibt es auch irgendwie noch Girly-Shirt, Normalo-Shirt, Gedöns, ne? Also das heißt, wenn du sagst, ich möchte ein T-Shirt, dann ist das nicht das T-Shirt, sondern ist es dann T-Shirt in S, M, L, XL, XXL, Girly-Shirt, nicht Girly-Shirt, Gedöns, und dann hast du dann noch irgendwie, ich mag aber lieber schwarz, ich mag gerne schwarz, aber andere mögen vielleicht lieber blau oder grün oder weiß oder was weiß ich.
Und dann, aber eigentlich finde ich Klamotten. Und je größer die Auflage ist, die Anfrage ist, desto mehr unterschiedliches Zeug gibt. Ansonsten gibt's dann halt nur L, XL und wenn du Glück hast, noch M. Mhm. Weil wir die dann notfalls dann auch noch so unter die Leute kriegen, wenn es nicht zu speziell ist. Genau, das ist also tatsächlich so ein Nachfrageding. Mhm. Und Klamotten sind, glaube ich, am schwierigsten noch mit. Obwohl die eigentlich aus meiner Sicht noch mit am coolsten sind. Ja. Was ist das häufigste? So Hoodies, ne? Oder Ja. so Jacken finde ich total gut. Ne? Dann gab es mal eine Zeit lang irgendwie Sachen, so Taschen von verschiedenen Spielen. Da hatte so ein Täschchen dabei. Rucksack. Ist cool, aber ist auch wieder, ne? Riesenaufwand. Riesenaufwand, ne? Der Klassiker ist halt die Tasse. Mhm. Und ja. Das finde ich schon. Also neben den Figuren finde ich Klamotten eigentlich am coolsten. Und du? Ganz eindeutig. Klamotten. Mhm. T-Shirts. Auch, ne? Na, klar. Sicher. Das, was man anziehen kann. Na? Es gibt ja auch Rucksäcke oder sonstige spezielle Sachen so, ne? Aber die Auflage von solchen Dingern sind immer sehr limitiert, weil die Nachfrage halt immer sehr klein ist. Am häufigsten gibt es irgendwie so Sachen wie Schlüsselanhänger. Ne? Ja. Die sind nicht so schwer zu produzieren. Hast du dann auch irgendwie immer dabei, ist cool, aber ist halt nur so ein kleines Ding. Mhm. Ja. Genau. Darf auch nicht zerbrechlich sein, ist auch doof. Ja. Dieses Ding hier, das war schon ziemlich zerbrechlich, ne? Weil es sehr viel Bruchstellen hat. Das, so hier ja. und da und diese kleinen Züppels hier und so weiter. Das ist schon ziemlich schwierig, das dann auch vernünftig zum Endkunden dann zu transportieren. Im Gegensatz zu so einem knubbeligen kleinen Gnom, ne, der in der Nase bohrt. Der hat nicht so viele Sollbruchstellen, sage ich jetzt mal. Ne? Und das ist schon einfacher. Ja, der ist cool. Ja. Der geht überhaupt nicht leicht kaputt. Man sollte ihn nicht fallen lassen, aber naja. Was hattest du noch? Das Einfachste, was so herzustellen ist, das sind halt so Sachen wie Buttons, ne? Buttons. Buttons und Aufkleber. Deswegen waren die eine Zeit lang auch immer sehr gerne Hier, da haben wir von Motility mal Geschenk gekriegt. Mhm. So ein Button. Ne? mit dabei in so Grüße. Collectors Editions. Oder auf Gamescoms gab es auch mal sowas wie, hier, habe ich extra dahingelegt, Elex. Ne? So, Elex-Tabletten. Das sind eigentlich M&M's. M&M Smarties Schokolinsen. Schokolinsen, genau. Schokolinsen. Ne? Ja, sowas gibt's dann auch. Das ist natürlich dann auch ein Lebensmittel. Ne? Haps, sind sie weg. Ist auch so ein kleiner... Ja, das kannst du schlecht und sind so eine CE-Packung, Ja, ne? ja. Und so hier so was hier schon. Das ist so ein Pin von Witcher. 10-jähriges Anniversary. Mhm. Und das funktioniert natürlich auch. Das ist schön hart. Kannst Ja. du dir irgendwo dran pinnen. Und Ja. dann funktioniert das auch. Und das ist vor allen Dingen klein. Das passt halt überall rein, ne? Das kannst du nochmal eben mit reinschieben in die CE. Und muss nicht extra irgendwie im Laden verkauft werden. Genau. So, meldet euch zahlreich und dann wird das vielleicht was. Und hast du eine Community-Frage? Bestimmt. Ja, hier sind 2 kurze Fragen. Vielleicht nehmen wir sie dann einfach beide, ja? Mhm. Die eine Frage ist zu unserem CGI-Trailer, dem ersten, den wir zu Elex 2 rausgebracht haben, gab es die Frage, sag mal, wie seid ihr denn an Jonathan Davis gekommen, der den Song gemacht hat für den Trailer? Wir sind hingegangen und haben ihn gefragt. Und der hat es dann auch gemacht. Cool, oder? Ja. Zweite Frage, gibt es für Elex 2 DLCs? Wir mögen keine DLCs, keine stinkenden. Also, warum nicht? Warum mögen wir keine DLCs? Ich kann es hier nochmal wiederholen. Weil wir es bisher nie glaubhaft den Menschen versichern konnten, ja, dass das nicht aus dem Spiel rausgerippt war. Mhm. Wir haben DLCs stets und immer eigens produziert. Extra produziert. Ja. Und die Leute sind trotzdem sehr zahlreich immer an uns rangetreten und gesagt irgendwie, ja, aber ich zahle doch kein volles Geld für ein halbes Spiel. Und das hat uns irgendwann so aufgeregt, ja, da haben wir gesagt, das machen wir nicht mehr. Ja, wir stecken unsere ganze Energie in unser Spiel, ja, und DLCs ist okay, so, ja, aber wir sind
überschaubares Team, sage ich jetzt mal, wo wir jetzt nicht irgendwie eine riesen Abteilung abspalten und sagen so, du kümmerst dich jetzt das nächste Jahr irgendwie um irgendwelche downloadable Contents oder so ein Kram. Ja, das ist halt ein super Aufwand. Du hast ja trotzdem irgendwie Landmasse, die du erzeugen musst. Extra Monster, extra Figuren, extra Geschichte, extra Sprachaufnahmen und so weiter. Ja. Das heißt, es ist eine riesen Maschinerie. Und wenn du das dann so groß machst, dass du sowieso alle Bereiche da rein involviert hast, dann kannst du auch gleich ein Spiel machen. Ja, DLCs finde ich super. Wenn sie richtig gemacht sind, kriegen wir dann als Kommentar. Aber eure, und da haben wir eigentlich nur auf die Mütze bekommen. Dann haben wir gedacht, da können wir auch gleich ein richtiges Spiel draus machen und machen dann einfach ein neues Spiel. Wir möchten ja auch eine Mütze kriegen, so, ne? Das ist irgendwie doof, weil, ja, wir haben halt unser Spiel und dann ist cool, aber alles, was wir darüber hinaus gemacht haben in diesem Bereich, und das könnt ihr euch angucken, da gibt's einiges so, da haben wir immer noch auf die Mütze gekriegt. Und deswegen machen wir es nicht mehr. Genau. Ganz einfach. Gut, hoffentlich seid ihr auch nächste Woche wieder. War das die zweite schon? Ja. Das war die zweite Frage. Und nächste Woche geht's weiter hier mit Fragen und mit Gedöns und Zeug. Hier Piranha Becken TV. Genau. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis denn. Bis bald. Ihr wisst Bescheid, ne? So.